Oh mein Gott, what the fuck? Ich bin letztens auf Google gewesen und habe mir gedacht, ja komm, gib mal wieder mal deinen Namen ein, mal schauen, was so kommt. Könnte ja spannend sein, man weiß ja nicht, oder? Macht ja jedem ab und zu, oder? Gehe so Bilder durch, denke mir so nichts dabei. Und dann sehe ich ein Bild postet auf Reddit. What the fuck? Für die, die nicht wissen, was Reddit ist, wie soll ich das jetzt erklären? Es ist eigentlich wie Instagram, nur für Erwachsene. Also ich selber habe es nicht, ich kenne das ja nicht wirklich, darum ich weiß nicht, ob das jetzt die richtige Erklärung ist. Aber grundsätzlich, es ist ähnlich wie OnlyFans, nur dass es erstens gratis ist und zweitens nicht der Content von dir selber gepostet wird. Meistens findet man zum Beispiel darauf Reposts von OnlyFans und so. Und offenbar hat jemand von mir einen Account darauf erstellt und der ladet wirklich sehr aktiv, regelmäßig Bilder und Videos und whatever auf, wo sich Leute aufgeilen. Ja Mann, ganz wild, Alter, what the fuck? Okay, und ich habe gedacht, wir schauen das jetzt einfach mal zusammen an. Ich habe mir die App extra runtergeladen. Und noch ganz kurz zum Sagen, ich weiß, dass es eigentlich ein Thema ist, wo man eher entsetzt soll darüber sein. Ich muss sagen, ich bin auch eher entsetzt gewesen, dass es wirklich so einen Account von mir gibt. Aber ich habe gedacht, ich nehme das Ganze jetzt in dem Video eher so ein bisschen mit Humor. Also wundert euch nicht, dass ich jetzt mich da eher darüber lustig mache, als entsetzt bin. Fuck, ich habe noch 9%. Okay, ich muss schnell Powerbank holen. Meine Fresse, ey. Oh. Ich würde sagen, wir geben einfach mal meinen Namen ein. Naughty Style. 150 Mitglieder. Was? Well, okay. Okay, ich würde sagen, wir tippen einfach mal drauf. Oh my gosh, okay. Einer online, bin das ich? Das ist ja ganz cringe, wenn jetzt mehrere online wären. Ah! Wer wird sie? Es hat zwei Kommentare. Ich definitiv. Let's go! What the fuck, Bro? Wir kommen zum nächsten. Einfach nur ins Gesicht spritzen. Vor allem, ich verstehe nicht, das ist einfach ein normales Video. Ich rede einfach. Ich zeige einfach mein Gesicht, so wie jetzt. Also, könnt ihr theoretisch jetzt gerade. Bruder. Das ist für mich auch so eine Welt, die ich einfach nicht verstehe. Einfach. Und das hat auch 7 Likes und Kommentar. Moment. Was würdet ihr mit ihr machen? Wer will ein bisschen über sie schreiben? Ja, was? Ich will den Chat sehen. Das ist so fucking weird. Ich glaube, ich will es am besten einfach nicht wissen. Sie hat den Ton ausgemacht. Dieses Video hat keinen Ton. Ist meine Stimme in dem Fall nicht so antönend? Hey, was willst du damit sagen? Als Drittes haben wir ein wunderschönes Bild. Ich vor dem Eiffelturm. Also das ist einfach mein Instagram-Post. Also ja, ein schönes, herziges Bild so, aber also, ja. Oh shit, okay. Also da muss ich ganz kurz los. Weißt du, das ist einfach eine Story. Ich habe mein Outfit schnell gezeigt. Irgendwie schäme ich mich jetzt ganz ehrlich, um das jetzt euch zu zeigen, weil es ist eigentlich ein ganz normales Video. Aber wenn man es halt so sieht, dann ist es halt so, ja, will sie durchnehmen. So geil! Alter, der Creative Account 83, du bist mein wahrer Fan, der hat, glaube ich, unter jedem Video kommentiert. Also, next! Mein TikTok! Wo ich einfach nur glücklich eigentlich bin. Ja, wow, hu, ich habe ein Body an. Shitty! Manchmal würde ich das auch gerne so verstehen. Ich meine, was ist jetzt an dem so geil? Also, weißt du, so richtig so. Und das ist vom einen Slow Motion, ist das irgendwie nicer, so Slow Motion, oder hat man damit Zeit? Ja gut, okay, wir machen auch next. Ah, mein Outfit. Vor allem steht noch der Fragesticker. Hast du ein Outfit, das nie wieder wirst tragen, wie es mal getragen hast? Ich nehme es als Kompliment, in dem Fall ist das Outfit gleich nicht so schlecht. Muss ich mir einfach ein bisschen Gedanken machen. Alter, das ist ein normales Bild. Okay, ja, hure geil, Alter. Eigentlich ist es ja ein normales Video, aber wenn man das in dem Zusammenhang sieht, dann ist das so einfach unangenehm, weil das ist ja nicht das, was ich will präsentieren will, wenn ihr wisst, was ich meine, so neues YouTube-Video. Okay, was ist jetzt an dem Bild? Also sorry, was ist jetzt an dem Bild geil? Also nee. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich habe einen Lifehack probiert von TikTok. Weißt du, so, weißt, ich wollte ein cooles T-Shirt anziehen. Ich habe doch noch mein BH angezogen und zwar über mein T-Shirt. Man sieht doch nichts, oder? Das ist auch wirklich nicht geil. Bruder, was sind das für Menschen, die das posten? Ein Kommentar? Geil. Ey, Creative Akkutant 83. Was willst du mir sagen? Was ist deine Mission? Der ist wirklich am Start. Ein Spiegel-Selfie von mir? Ja, schön, lässig. Nochmal ein Spiegel-Selfie mit meiner Schwester, ist auch süß. Ich zeige einfach meine Outfits. Komm, sind wir ehrlich, du findest auch meinen Style nice. Das finde ich sogar so ein hässliches Bild von mir, dass ich weiß nicht mal, ob ich das gepostet habe. Du hast eine gewisse Kunst drin gesehen. Das finde ich nicht, danke vielmals. Das Bild ist auf Instagram eigentlich umgedreht. Hat das extra umgedreht? Oh mein Gott! Es ist so krass, ich mache überhaupt nicht so einen Content, würde ich von mir behaupten. Und trotzdem wird man so sexualisiert. Ich meine, ich zeig meine Outfits so. Ach man, aber das hat nur 5 Likes, okay. Sind wir jetzt so ein bisschen persönlich, also. Das hat 10 Likes? Ah, das ist wieder von dem TikTok, wenn ich meine Outfits zeige. Schau da, wenn ich das Outfit wählst. Er findet einfach meine Outfits nice. Wow, das ist ganz ein wildes Bild. Ich sehe es wie so eine Banane, so. Alter, ich muss aufpassen, was ich in diesem Video mache. Ich habe das Gefühl, das wird nachher dann auch verwendet. What the fuck? Es ist schon crazy, du musst halt verdammt aufpassen, was du postest. Es wird alles geused, alles. Ja, da sieht man mein wunderschönes Pflaster. Da sieht man eine wunderschöne, richtig geile Achterbahn. Oh mein Gott, was ist das? Sorry, aber was ist das? Egal, wir gehen auch schnell weiter. Wir gehen einfach schnell weiter. Ah, auf das habe ich gewartet. Auf die einen Insta-Bilder. Ich schwöre, ich zeige mich einmal im Bikini. Einmal. Ich hatte eine coole Badwanne gehabt in unserem Hotelzimmer und ich dachte, ich will mal Bilder machen, weil ich mir so denke, ja, mein Bikini ist echt ganz nice. Machst du einfach mal ein paar Bikini-Bilder? Und man sieht, ja, literally nicht mal das Bikini da. Also es ist einfach, ich hocke in der Badewanne, literally. Oh, das hat vier Kommentare. Ja, schauen wir mal. Ich habe ein Video, in dem sie in dem Bikini tanzt. Kannst du es posten? Nein, aber hier. Okay, wann habe ich in einem Bikini getanzt? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Für die, die das Video nicht kennen, ziehen sie ganz genau in. Ich bin das richtig hot mit einer Schwindnudel. Alter, das hört ja nicht mehr auf. Wie viele Posts hast du von mir gemacht? Und das sind teilweise so 11 Likes. Haben die nichts Besseres in eurem Leben zu tun als? Oh man. Ja, ich zeige Ihnen mein Outfit. Zwei Kommentare. Die Sch ist schon geil. Such Mädchen zum geil schreiben, please DM. Oh mein Gott, was ist falsch mit der Welt? Ich bin so schockt gerade, wenn ihr wüsstet. Ich weiß, ich bin gerade so voll am Lachen. Eigentlich ist es lustig, aber auf der anderen Seite ist es einfach so, what the fuck? Was ist passiert mit der Menschheit? Was läuft falsch in euren Köpfen? Oh yeah man, mich von hinten. Woo. Mein Insta-Post wieder. Ich nehme es auch mal als Kompliment. Danke vielmals, dass du Werbung für mich machst auf Reddit. Schon wieder das Video. Alter, schon wieder Slow Motion. Oh mein gosh. Oh mein Gott, zwei online. Zwei online. Oh. Es ist nicht mal jemand online auf dem Ding. Die Person, die jetzt gerade online ist, die schaut jetzt einfach meinen Account an. Das ist gerade jetzt. In dem Moment. Ah, das war übrigens der letzte Post gewesen. Danke vielmals an Creative Akkurant, weiss ich wie viele, 80. Danke für deinen täglichen Support auf dieser Seite. Oh mein Gott, da gibt es noch ein Subreddit von der Mara. Also Subreddit nehme ich an, du kannst nur drauf gehen, wenn du zahlst. Leider hast du keinen Zugriff auf diesen Inhalt. Möglicherweise wurde er entfernt oder auf privat gesetzt. Aber ja, wir haben jetzt also Spaß gehabt. Ich melde den Account. Ich hoffe, dass er irgendwann abgenommen wird, weil das ist einfach fucking disgusting und grusig und hässlich. Und ich weiß auch nicht, was alles für Wörter kannst beschreiben mit dem. Aber ja, ich würde sagen, das war es mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt den Daumen nach oben und schreibt unbedingt einen Kommentar. Mich nimmt mega Wunder, was ihr zu dem Ganzen denkt oder kann ich, wie ihr jetzt auf das reagiert. Und ganz wichtig, vergessen nicht, mich zu abonnieren. Mega viel vergessen, dass nur einfach meine Videos abonnieren mich nicht. Also abonnieren mich endlich! Und die ganz krass haben natürlich meine Glocke abonniert. Ja, das war's gewesen. Ich wünsche auf jeden Fall einen guten Rutsch und Flutsch ins neue Jahr. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Yeah.